Ihr wagt es, euch hier blicken zu lassen, Hexer. Ihr hattet Siege versprochen, Grommasch. Doch unsere Clans ins Unheil geführt. Der Tod eurer Männer war umsonst. Meine Soldaten sind mit Ehre gestorben! Ach so. Und was ist mit eurem Sohnen? Garrosh, mein Sohn. Ihr habt alles verloren. Es gibt nur noch eine Wahl. Trinkt und erfüllt euer Schicksal. Euer Gift wird uns alle verdammen! Euer eiserner Wille ist legendär. Ich werde es genießen, euch zu brechen. Wer wird als erster dieses Geschenk empfangen? Macht wie die meine für jeden, der zu dienen bereit ist. Kilrock! Ihr habt euer Schicksal gesehen. Ihr wisst, was zu tun ist. Kilrock! Ja. Ich erschaffe eine neue Horde. Eine unaufhaltsame Waffe. Ihr werdet die Geißel hunderter Welten sein. Mit der Macht einer Legion. Ja. Ja. Ja.